Mein Name ist Linda, ich bin 26 Jahre alt, bin Politikwissenschaftenstudentin und wohne jetzt seit einem Jahr hier in dem Hochhaus in der Lindenstraße. Ich bin Emilia, wohne jetzt seit 3 Jahren hier und ich studiere soziale Arbeit und arbeite auch schon als Sozialarbeiterin. Ich bin mit der U6 angekommen am Mehringplatz und bin dann auch den Ausgang am Mehringplatz rausgekommen. Und dann läuft man ja unter diesem einen halbrunden Haus durch und schaut dann schon gleich auf das große Lindenstraßenhaus, in dem wir wohnen. Weil die Fenster so groß sind, sieht man sehr viel Licht und sehr unterschiedliche Farben von Licht. Also es gibt sehr helles Licht, es gibt sehr weiches Licht und sieht nachts aus wie ein Mosaik. Und ich finde eigentlich auch nachts das Haus sehr viel charmanter als tagsüber. Ich bin auch abends angekommen. Ich wusste, es ist irgendwie ein Zimmer mit 8 Quadratmetern, das ich mir jetzt angucke. Und wir sind irgendwie auf dem Weg, so 3 Ratten über den Weg gelaufen. Und ich war so, okay, das wird jetzt wahrscheinlich so ein WG-Casting, was ich so mache. Und dann suche ich weiter nach einem anderen Zimmer. Und das hat sich voll geändert, als ich dann in die Wohnung reingekommen bin, weil es einfach ja, auch wie Linda schon meinte, so ein krasses Bild hat, dass eigentlich die gesamte Front Fenster sind und man sich manchmal ein bisschen fühlt wie in so einem Baumhaus oder in so einem Vogelnest, weil man halt so einen schönen Blick hat und das ja einfach dadurch so offen wird. Und selbst in der Nacht, wo jetzt nicht irgendwie viel Licht reinkommt, irgendwie ein total besonderes Raumgefühl irgendwie macht. Immer die Möbelstücke, die da am Fenster stehen, sind so ein bisschen mein Lieblingsort. Im Sommer auf jeden Fall auch der Balkon, weil das eigentlich wie so ein Extrazimmer ist, weil der unglaublich groß ist. Ein starkes Team hat, glaube ich, in diesem Haus hier mal gedreht. Und sie haben dann im Aufzug einen Zettel gehängt, dass am Freitag Dreharbeiten hier stattfinden werden. Und dann hat eine Bewohnerin oder ein Bewohner mit Kugelschreiber dazu geschrieben, dass sie finden, dass solche Bauten wie die unsere im Fernsehen häufig falsch dargestellt werden und dargestellt werden, als ob hier nur kriminelle Menschen wohnen und dass er oder sie hofft, dass das auf jeden Fall in der Produktion differenzierter dargestellt wird. Und das fand ich irgendwie ganz nett, dass da jemand sich auf jeden Fall bemüßigt gefühlt hat, noch einen Kommentar dazu zu geben. Ich bin Margareta, ich wohne in der Wohnung seit 2012 und habe in den letzten 7 Jahren über das Humboldt-Forum promoviert. Als ich zurückkam nach meinem Studium, bin ich eben hier direkt eingezogen und habe dann mit meiner damaligen Mitbewohnerin die Wohnung direkt übernommen von einer Person, die eben hier einen Erstbezug hatte und die wir dann komplett gemeinsam gestaltet haben. Von der Architektur her ist es eben nicht ein Plattenbau und man merkt es auch, dass es eben von der Struktur her und von den Details eigentlich wahnsinnig mit Liebe quasi gestaltet wurde und gleichzeitig fand ich immer besonders auch in dem Haus, dass eben so ein sozialer Aspekt dabei ist, also dass man merkt, dass versucht wurde, mit der Architektur eben verschiedene Menschen zusammenzubringen und das zeichnet auch dieses Haus aus und das fand ich eben auch von Anfang an immer gut, dass eigentlich hier dieses Konzept dieses gemischten Wohnens eigentlich total gut aufgeht und die Leute auch sehr freundlich miteinander umgehen. Also ein Detail, was ich total gerne mag, ist diese Heizung hier, die eben mit dem Fensterbrett so gedacht ist, dass man den Ausblick hat und so weiter, aber dass man die auch eigentlich sieht. Die Fenster sind aus Holz, was eben auch ich von Anfang an immer total schön fand. Die haben das eben auch nicht ersetzt bis jetzt. Das heißt, man spürt richtig, dass es Originalware ist. Die Fassade ist natürlich total besonders mit diesen Mosaiksteinen, die aber erst auch auf den zweiten Blick eben auffallen, was ich total schön fand. Also mir hat es immer Spaß gemacht, im Rahmen dessen zu denken, was hier ist und dann dem mich anzupassen quasi. Also ich habe es nicht als Einschränkung gesehen, sondern eher als Möglichkeit, mit der Architektur hier zu arbeiten.